Liebe Mitchristen, an allen Fastensonntagen wollen wir über die einzelnen Elemente der Messfeier nachdenken, um unsere Kenntnis zu vertiefen. Meine Aufgabe wird heute das Thema Heilige Schrift sein, das Verbum Dei, dargestellt als Gottes Wort im Menschenwort. Oder bezogen auf die Zweiteilung der Messfeier, Wortbrechung und Brotbrechung. Der Zweck dabei ist nicht im Sinne einer Predigt, eine Auslegung der Schrifttexte mit einer Begeisterung für den Glauben, sondern im Sinne einer Aufklärung über die einzelnen Elemente in der Heiligen Messe. In meinem Fall geht es um die Wortbrechung, also den Wortgottesdienst, bis zu den Fürbitten. Dabei muss man wissen, die Rolle der Schrift ist nicht begrenzt auf die Lesungen an Sonn- und Festtagen 4, sondern eigentlich entstammen fast alle Gebetsworte während der ganzen Messablaufs aus der Heiligen Schrift. Dabei stehen wir in einer über 5000 Jahre alten Tradition. Seitdem vor 3000 Jahren am Sinai der Bund zwischen Gott und Israel gestiftet worden ist, gilt das jüdische Volk als besonders auserwählt. Sowohl im Judentum wie auch im Christentum steht Gott in der Mitte des Lebens der Menschen. Die Heiligen Schriften des Judentums bestehen aus 3 Teilen: Tanakh, Tora mit Weisungen und Vorschriften für den Alltag, Nevim oder Nebim, die Bücher der Propheten, und Ketuvim oder Ketubim, die Bücher der Schriften, die die Geschichte Israels umfassen. Das Christentum hat viele Bücher des jüdischen Kanons übernommen, anders geordnet und seit Melito von Sardes um 170 nach Christus als Altes Testament bezeichnet. Auch Jesus von Nazareth bezog seine Verkündigung von Beginn seines Wirkens an auf diese jüdischen Schriften. In dieser Tradition standen ebenfalls die Urchristen. Sie hörten, lasen und legten die biblischen Texte aus als Gottes aktuelles Wort. Den Urchristen, wie allen damaligen Juden, war ihre Botschaft vom Anbruch des Reiches Gottes ohne das Alte Testament nicht möglich. Indem sie Jesu Geschichte als Erfüllung der Bundesgeschichte Gottes mit Israel aufschrieben und lehrten, schufen sie ein neues Testament. Die Evangelien, Gemeindebriefe und die Apostelgeschichte stellen das öffentliche Auftreten Jesu dar, der mit der jüdischen Tradition groß geworden ist. Sein Sterben und seine Auferstehung gelten als endgültige Erfüllung und Erneuerung des Israel-Bündnisses mit Gott. Damit lässt sich die Botschaft des Neuen Testamentes nur mit dem Alten Testament weiter verkünden. Die erste Christengemeinde bezog sich zunächst einmal nur auf das Alte Testament. Die erste Christengemeinde, meine ich. Sie folgten damit weiter den jüdischen Traditionen und Gebetsformen. Im Unterschied zum orthodoxen Judentum bezeugten sie aber Jesus als den Messias, also die Erfüllung aller Verheißungen im Tanakh
dem Alten Testament. Der Begriff Messias bedeutet darin Gesalbter. Die ersten Christengemeinden benutzten weiterhin die Synagogen und den Tempel in Jerusalem bis nach der Synode von Yavne oder bis nach der Zerstörung des Tempels von Jerusalem durch die Römer ca. 70 nach Christus. Im Verlauf von Beratungen von Juden und Christen brachen die jüdischen Gelehrten endgültig mit dem jüdischen Christentum. So waren die Christen gezwungen, sich in ihren Häusern zu versammeln und folgten dabei weiterhin der ihnen vertrauten liturgischen Tradition. Seit der Verkündigung des Evangeliums durch Paulus, Markus, Barnabas und anderen wurden immer mehr Elemente von anderen Kulturen und Sprachen in die liturgische Feier der Urchristen eingebracht. So wurde aus dem jüdischen Christentum allmählich immer mehr die katholische, also weltumspannende Kirche, wie wir sie heute kennen. Die uns vertraute Struktur in der Messfeier umfasst also Elemente der unterschiedlichsten globalen Kulturen, aber unter Beibehaltung der alten jüdischen Gebetselemente. Der Hauptteil der jüdischen Gebetstradition besteht in Bibellesungen und so auch bei uns in der Messfeier. Normalerweise verbinden wir Bibeltexte in der Messe sofort mit den Lesungen. Die erste Lesung mit Texten aus dem Alten Testament erinnert uns an den Bund Gottes mit den Menschen und die daraus folgenden Geschichte an das auserwählte Volk Israels. In dem darauf folgenden Psalm preisen wir Gott nach jüdischer Tradition. Dann folgen in der zweiten Lesung Apostelbriefe oder die Apostelgeschichte oder Auszüge aus der Offenbarung des Johannes. Wir sollen uns an die ersten Christengenerationen erinnern und dabei über uns selbst nachdenken. Obwohl 2000 Jahre dazwischen liegt, gilt alles, was durch die Apostel geschrieben wurde, auch für uns. Für die Auswahl der Schriftlesungen in der Messfeier gibt es eine festgelegte Ordnung. Eine dreijährige Abfolge für Sonntage und eine zweijährige Abfolge für Wochentage, damit wir die ganze Bibel in einmal lesen. Diese Zusammenstellung und Auswahl von Bibelabschnitten nennt man auch Perikopen. Die erste und zweite Lesung werden von einem Lektor oder Lektorin vorgetragen. Sie stellen den Bezug der gegenwärtigen Feier zum vergangenen und zukünftigen Wirken Gottes her. Im Evangelium spricht Jesus selbst zu uns und die Gesalbten, Priester oder Diakon, sind Stellvertreter Jesu, wenn sie das Evangelium vortragen. Durch die folgende Predigt wird das Wort Gottes auf unsere Zeit, Umstände übertragen. Es gab in den 70er Jahren ein berühmtes Buch mit dem Titel "Und die Bibel hat doch recht". Hat sie das wirklich? Ist alles in der Bibel Gottes Wort? Einige finden es bestimmt schwer, daran zu glauben, bei all dem Elend in den Geschichten. Man denke nur an Hiob und die Klagen des Jeremias.
Und all die Kriege, zum Beispiel bei Saul, bei David und anderen Königen, Mattathias und den Makkabäen, an die grausamen Geschichten, zum Beispiel dem Kampf zwischen Vater David und dem Sohn Absalom und viele andere Grausamkeiten und Ungerechtigkeiten. Dazu die klare Aussage. Die Bibel ist kein Zeitungsbericht, sie ist Gottes Wort in Menschenwort. Aber die Erlösungsgeschichte, die sie beschreibt, ist wahr. Diese Erlösungsgeschichte begann nach dem Sündenfall des Menschen. Trotz aller Begrenztheiten in der Geschichte von uns schwachen Menschen setzt Gott seinen Heilswerk fort. Gott wird nicht in menschlichen Zeitvorstellungen. Der Psalmist sagt nicht umsonst, 1000 Jahre sind für Gott wie ein Tag. Gott sieht alles synoptisch. So grausam die einzelnen Erzählungen im Alten Testament auch gewesen sind. Sie sind nur ein Teil in Gottes Erlösungswerk. Bei all den Sündenfällen im alten Israel hat Gott die Menschen bewahrt, damit in der reinen Macht Maria das Wort Fleisch werden konnte, also der Messias im Kreis des auserwählten Volkes Israel empfangen werden konnte. Für uns heute gilt das Gleiche wie für das Volk Israel im Alten Testament. Trotz all unserer Schwächen und Fehler müssen wir ständig unser eigenes Leben reflektieren, uns immer wieder kritisch den Spiegel des eigenen Gewissens vorhalten und das Bußsakrament empfangen. Das Wort Gottes ist die Basis aller liturgischen Gebete. Seine Wirkungskraft in der Heiligen Messe, aber auch die Wirkungskraft anderer liturgischer Gebete besteht in ihrer biblischen Grundlage. Auch unsere persönlichen Gebete sind wirksam, denn auch sie berühren, bewusst oder unbewusst, auf die Leuchtkraft der Bibel. Dem eigenständigen, auf der Heiligen Schrift berührende Beten ohne vorgefertigte Form kommt dabei eine besondere Kraft zu. Paulus sagt im Hebräerbrief, denn lebendig ist das Wort Gottes, kraftvoll und schärfer als jedes zweischneidige Schwert. Es dringt bis zur Scheidung von Seele und Geist, von Gelenk und Mark. Es richtet über die Regungen und Gedanken des Herzens. Von ihm bleibt kein Geschöpf verborgen, sondern alles liegt nackt und bloß vor den Augen dessen, dem wir Rechenschaft schulden. Für uns Katholiken ist die Liturgie der Ausweg aus dem Alltäglichen, die Tür ins Heilige. Die Heiligkeit Gottes erstrahlt in den Schriftlesungen, ihren Auslegungen in der Predigt und in den heiligen Handlungen, die zur Wandlung führen. Das Wort Gottes ist und bleibt lebendig, wie es zum Beispiel bei Jesaja heißt: So spricht der Herr, wie der Regen und der Schnee vom Himmel fällt und nicht dorthin zurückkehrt, so ist es auch mit dem Wort, das meinen Mund verlässt. Es kehrt nicht leer zu mir zurück, sondern bewirkt, was ich will, und erreicht all das, wozu ich es ausgesandt habe.